You command a large number of British forces. You will be supported by U.S. Marines. These units will be placed under your command at the right moment. Your task is to clear the town of all occupying forces. The U.S. Marines will attack the German howitzers. Once these howitzers are under our control, the attack on the town will become much simpler. Do not try to attack the town head-on. Instead, try to find weaknesses in the town's defenses and ensure that there are no German soldiers hiding inside the buildings. In short, capture the town. Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei Sudden Strike. Un do sin mer stehn geblieben. Ja, pass auf. Wie schaut's aus do? Was war der Plan? Weiß des noch einer? Ich weiß es nimmer. Schau mol noch. Capture the town. Ja gut. Die Town. Wie schaut's aus? Kriegen mer Einheiten? Wenn ich bitten darf. Ich mein, im Grunde brauch ich grad ein bissel Infanterie. Oder ein paar Panzer. Dann bin ich zufrieden. Englisch. Jetzt wenn mir die Engländer. Aha. Jetzt die Amerikaner, gell? Dann die Franzosen. Jetzt die Engländer. Colonel? Hey, Colonel? Is das alles? Nein, da kommt noch was. Alter, da hinten genauso. Wobei, die kennen zu mir. Ja gut, kann mer wurscht. Auf die muss ich nicht aufpassen. Ready to attack. Ja, bumm, warte mal. Let's go. So, renn dich voran. Colonel, quick! Meistens ist der sichere Tod. Ja, pass auf. Ich muss etwas sortieren. Ready to attack. Das da wird Gruppe 1. Colonel? Und dahinter Gruppe 2. Wo treibt denn ihr? Bitte reinrennen. Fire at will. Komm, komm, kriegst du die klar. Mir kann ich wurscht, ey. Colonel, quick! So, da hab ich jetzt. Haben wir einen Sniper? Schaut nix aus. Kein Sniper weit und breit. Der Heavy Machine Gunner. Ein Offizier auch nicht, oder? Ready to attack. So, pass auf, wo ich nicht stark bin. Unten um die Ecke, da fehlt die Brück. Das bedeutet, wir müssen wohl oder übel den Weg nehmen. Da ist Unterschlupf. Ja gut, wir müssen bis da gehen. Und dann um. Das ist der Plan. Ready to attack. So, da schick ich jetzt den Viere. Quick! Ein Mister Rifleman, der kommt auf die 3. Das ist der Frontdepp. Aber ich sollte gleich mal, machen wir den doch. Let's go! Let's go, wer ist da? Colonel, quick! Und der geht zu mir, oder was? Aha. Pass auf, die auf die 3. Colonel, let's go! Quick! Du, sag mal, du einsamer Mann. Da ist auch einer. Colonel? Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Ich glaub, der hat ein paar zusammenkratzen. Ein paar so Findlinge. Ready to attack. Pass uff, Grüppchen 2. Let's go. Geht emol do rüber. Colonel. Un die do, wo geht die hie? Geht do dazu. Let's go. Ready to attack. Let's go. Hey ho, let's go. Viere in die Bruck. Un die Herrschaften do sau, ne? Colonel. Let's go. Weil ich schun widder hinter. Ich glaab, do, wenn du, wie sie du suchst, dann findst du mehrer. Ready to attack. Let's go. Weil ich schun widder hinter. Du, sag emol, mit die Subsucher. Die guter Plan. Was war das? Yes. Pass uff, die kennen mir, oder was? Ready to attack. Aha. Artillery ready. Transport ready. Ja, wart emol. Colonel. Colonel, let's go. Warum geht's mit Waffe? Fire at will. Der weiter drum hat e bissel Übersicht. Der Schäfer, schee. Is der nicht Schof? Transport ready. Transport ready. Hey, der Sniper. Den schickt mer do uff. Transport ready. Und die Kanonen? Where to, sir? Die packt mer do uff. Transport ready. Wär möglich. Transport ready. Come on. Kimmt der do uff? Kann mer warten, oder? Colonel, let's go. Packen mer den uff d'Seiten. Pass uff. Let's go. Der Ami. Colonel. Also drunten die Engländer, do rum die Amis. Und do unten noch mehr Engländer. Na gut. Ready to attack. Quick! So wählerisch bin ich gar nicht. Transport ready. Pass uff, die packst mer, do hinten. Where to, sir? Moving. Artillery ready. Wie viel Schuss hat die? 14 Schuss. Nicht die Welt, gell? Transport ready. Aber besser als gar nix. Transport ready. Where to, sir? Where to, sir? Transport ready. Artillery ready. Transport ready. Pass uff, die do hinten. Transport ready. Where to, sir? Die packt mer do her. Ja gut, ich befind mich in einer guten Position, gell? Wenn ich die Stadt angreif. Transport ready. Come on. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Come on. Ja, pass uff. Das Maultier do uff d'Seiten. Come on. Du geh, Bruder, oben, du. Do gehst du nicht uff. Artillery ready. Pass uff, Artillerie uff die 5. Und ich schau emol in die Richtung, tät ich sagen. Die passen noch e bissel uff. Falls die Nazis kommen. Aber du siehst schon, die Missionen werden jetzt umfangreicher. Ja, wer kommt da her? We are prepared. Jetzt kriegen wir Panzer, wie passend. Transport ready. Pass uff, meine Panzer brechen gleich mal durch davon. Ready to attack. Das is mir do. Quick! Da schau mal do hinten. Der findet noch was. Da hat die Reparatur, die hab ich normalerweise auf der 3. Kommt auf die 3. At your command. Go, go, go. Ready to attack. Transport ready. Bajat mehr Verstärkung. Come on. Transport ready. Antitank. Transport ready. Moving. Colonel. Quick! Do is aa noch einer. Ja, Brudder, wo sin denn du? Hinten wan. Dann klappst en zusammen. At your go, go, go. Colonel. Ready to attack. Let's go. Hey, wart einmal. Colonel. Der will sich zusammenreißen. Let's go. Da wird er grad mal fertig mit dem Sortieren. Unit ready. Bei der Panzertrupp. Start the engines. We are ready. Bleibt mal da hinten. We are prepared. Dort ein Komet. We are ready, sir. Jawohl, Herr Oberst. Jawohl, Herr Oberst. Haben wir's jetzt. Colonel. Artillery ready. Prepared. Die waren auf der 4. Wart einmal. Here goes. Hier noch ein bisschen verstärken, gell? Der ist fix. Der reißt gar nicht mehr ab. Move it. Der packt Position da. Ready to attack. Werd schon mal abreißen, oder? Irgendwann einmal. Wenn genug da ist. Transport ready. So, mein Panzerlein. Damit der Valentine. Aha. Da kriegt en Churchill, jawohl. We are prepared. Pass auf, die alle auf die 4. Und Kumpel hinten, oder? Nicke. Aber theoretisch könnte man jetzt. Eine Brücke bauen, oder? Dann die Sung. Any orders? Geht das? Das ginge. Da gehen wir hinten runter. One moment, sir. Ready to attack. Pass auf, wer bleibt da unten? Ready to attack. Jetzt werd ich grad mal die Brück sichern, oder? Da die Sung. Weiter mal. Let's go. Er pflastert mich zu mit den Einheiten. So, schön. Vorwärts! Let's go. Oha, geht das? Freunde, festhalten, da kommen wir dahergeschissen. Colonel. Die Rotwurm. Let's go. Colonel, let's go. So, dann gibt mir jetzt. Transport ready. Ja, da, mit der Field Gun. Come on. Die steht mir da her. Transport ready. Er liegt da auf der Brücke, der Trottel. Colonel, let's go. Transport ready. So, den packen wir jetzt. Where to, sir? Genau da her. So, sicher mir die Brücke. Wenn wir Maschinen hinten runter. Da hinten rundum, da wo ich rein. Der die Sung. Transport ready. Transport ready. Ja, das ist das Ding. Where to, sir? Ready to attack. Was war das? Transport ready. Bin ich beschossen worden? Warte mal. Baret ok en Verlust, oder? Transport ready. Moving. Transport ready. En kleiner Parkfehler, dad ich sogn. Colonel. Let's go. Colonel. Der Rifleman. Colonel. Den brauch ich. Quick! Wobei, Colonel. Die klangen schon. Ready to attack. Quick! Transport ready. Haben wir en Sniper? Transport ready. Do en Sniper drin? Ah, nee, gell. Moving. Kumpel, komm mer do. Unit prepared. Transport ready. Pass auf. Where to, sir? Artillery ready. Un den Kinner, die is doch, ziehst du mit der Vierer. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Come on. Transport ready. Ja, Freunde, ich hab ein bissel vorbereiten. Artillery ready. Da ein bissel. Eine gute Vorbereitung ist der Sieg. Ready to attack. Transport ready. Where to, sir? Moving. Ready to attack. Quick! Artillery ready. Ihr Kanonen, seid mit um. Colonel. Quick! Denn ich befürchte, es geht gleich rund. Pass auf, bei Tobi, passt. Any orders? Meine Reparatur ist da. Wo sagt ihr? Nix, oder? Denn sie lauerten. Einen Spion hab ich auch. Aber grad einen. Das ist ein bissel geizig, gell? Ready to attack. Und mal in Stellung. Ready to attack. Quick! Werden schon driff, oder? Auf die Entfernung. Transport ready. Pass auf, der Uli. Der depperte Jeep. Come on. Den schickt mir do uff. Braucht eh keine Sau. Aha. Ready to attack. God save the Queen! Da sind Minen, schön. Die unverschämte Hermie. Quick! Colonel? Und Kumpel, legst du Minen? Ja, das. Oh Mann, das gibt's nicht auf. Damit er rumkommt. Let's go! Ja, ich hab mich noch. Fire at will. Let's go! Eliminate them! Ready to attack. Let's go! Und die stecken dort im Gebüsch, die Nazis. Die wollen ein bissel aufscheuchen, gell? Damit wissen, dass ich da bin. We are ready, sir. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Eine fehlt gern, warte mal. Moving. Du noch nicht her. Ready to attack. Quick! Ja gut, ich mein, bringt nix. Transport ready. Bei der Field Gun. Transport ready. Where to, sir? Artillery ready. Du stehst, du. Du Affe. Transport ready. Hat der en Sniper dabei? Aa nit, oder? Transport ready. Transport ready. Ja gut, pass auf. Do tu ich speichern. Und dann wieder mit unten durchbrechen. Bist du hier? Ready to attack. Das zweite Trüppchen. Let's go. Dritten. Unit prepared. Here we go again. Ready to attack. Ja, lass doch mal durch hier. We are ready, sir. Jawohl, Herr Oberst. We are ready, sir. Und der zweite Panzertrupp auf die 6. Go, go, go! Und mein Frontschwein, der lebt noch komischerweise. Aber dort unten, da stehen bestimmt, oder? Da war ein Warehouse. Oh, God damn it, I should've. Colonel. Let's go. We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Colonel, let's go. Und, Mann, ist da nicht mehr, oder was? Quick! Ja, keine Sau daheim. Die trifft dich ganz gut. Ja, das war's gleich mal. Den brauch ich. Hurry up. Hier, die Brücke vonnöten. Ready to attack. Quick! Die Bumm da. Colonel? Gib her da. Ja, da Minen. Wer Mine bruck. Hey, wenn er dann kommt, dann haut en weg. Colonel? Colonel? Bei der Post noch nicht. Pflanz da. Ich mein, sicher, sicher. Colonel? Ready to attack. Bei der passt es doch. Muss passen, oder? Let's go. Ich mein, wenn er kommt, dann fliegt er aus der Hosen. At your command. Nach Art des Hauses. Du, warte mal. Yeah. Ready to attack. Quick! Hätte mal ein bisschen sichern. We are prepared. Here goes. Oh, der hat doch, warte mal, die Anti-Tank. Transport ready. Die Anti-Tank-Gun. Come on. Hol die da oben. Weil ich mein, da hinten, da gibt es Nachschublager schön. Da ist bestimmt was drin. At your command. Hurry up. Ja, Freunde, da müssen wir mit Geduld spielen. Denn ohne Geduld geht da nix. Transport ready. Colonel? Transport ready. Awa Offizier bi kon, gell? Transport ready. Weil en Brett kunner. Ready to attack. Hab ich rausgefunden, warum de Offizier ko Ferngleitel hat. Normalerweise hat er in dem Veedel en Ferngleitel. Awwer ich speel die Goldversion. Un do hat er des nit. Was sagt dann? Bist du do? Der fahrt do mitten durch die Wolke. At your command. Du, so wie do hinten. Der Plan gut. Ja, der zumindest geht, gell? Wobei, geht do hinten.